Mein nächster Gast ist auch kein Schmied, aber ein echter Hammer und er ist Skilehrer. Hier ist für euch aus Österreich Andreas Ferner! Dankeschön. So. So. Hello guys and dolls. I am Franz vom Brug an der Mauer. Your skiing instructor. Your Skilehrer quasi. You can say you to me. Or even Franz. You choose. Achso, ihr seid sehr Deutsche. Bis auf dich. Du nicht. You not. Wo kommst du her? Auf Köln. Kenn ich nicht. Aber ist eh wurscht. It's sausage. Ich spreche eh Englisch auch. Ich will learn you to drive ski. How to be a Ski-Genie with me by getting very schnell a Preski professional. Grundstellung beim Skifahren ist. The basic. Am Berg. Scheissen. Und ins Tal. Speiben. Erbrechen. Erbrechen. You break into the valley. Apropos. Always remind. Don't eat yellow snow. Dankeschön. Andreas Ferner. Andreas Ferner. Andreas Ferner. Vielen Dank.